jo leute da ist er wieder mal gucken als nächstes reisen hier rote dumpster ham road atlantica rocky pass ok ja mein bester wagen ist anscheinend entweder der jaguar oder der chevy die corvette ja ich hab mal bock corvette zu fahren teilnahme gebühr ja gut aber wir haben das geld ja insofern machen wir die sind flut also egal die strecke wird eigentlich eh easy hier 3 2 1 los wieder nachtsfahrt na gut 1 1 2 1 2 3 3 Oh, voll Mond. Oh, voll Mond. Aber gut unterwegs da mit seinem Jahuwah. Oh, ich krieg die schon noch. Nämlich jetzt. Oder? Doch nicht? Ah, come on. Ja, den getunt, ne? Und scheint. Na komm, mach dich weg. Dann packen wir alles auch ohne Tuning hier, oder? Einfach nur, weil wir es können. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Das war's für heute. Das war's für heute. Jojo. Kann den Wagen nicht wechseln. Hm, na gut, dann nicht. Jojo. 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 was sonst noch fight against 1 2 1 los sagt das kriegt nicht noch macht man auf 2 2 2 2 3 2 2 3 ich habe es kommen sehen konnte aber nichts mehr machen steiße nach der ja auch uninteressant sonst mir doch ein bisschen mit der ki meine patzer machen es vielleicht interessanter geht einem der arsch mit dem scheiß chevy hier stein und Letzte Runde. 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 Na ja, gut gelitten hier, ne? Rocky Pass, und dann haben wir das auch schon. Joi, gut. 3, 2, 1, los! 1, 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 2, 1, los! 3, 2, 1, los! Klasse, macht die Strecke immer Bock hier! Klasse! Yep, yep. Yep. Das ist der letzte Weg. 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 Das ist der letzte Weg.